මෙතන හිටිය අර හන්දර බඳ ඉන්න ආයෙම ඒ ගුණාන් හරි okay wir bleiben eine Weile stille. Dankeschön. Ehrwürdige Nonne, ehrwürdige Mönche, liebe Freunde in Dhamma. Namen von buddhistischer Mahavihara möchte ich euch alle zuerst ganz herzlich begrüßen. Wir freuen uns sehr dieses Jahr, dass wir unter die Leitung von Bhante Dr. Silavansa unser Vesak-Programm leiten zu dürfen. Wir sind jetzt hier ca. 5 Jahre, aber erst einmal haben wir dieses Wochenende ein Wochenende-Seminar organisiert. Bhante Silavansa hat dieses Programm geleitet. Es war sehr schön gewesen. Ca. 12 Teilnehmer teilgenommen. Natürlich möchte ich dafür Bhante ganz herzlich bedanken, seine Zeit, auch seine Erfahrung, seine Erkenntnisse mit uns teilen konnte. Dann haben wir noch Gastmönch, eine Bekannte von uns aus Paris eingeladen, Bhante Gunananda, der auch heute mit uns. Und natürlich ist eine große Freude, dass wir heute Nonna Tisarani da sein konnte. Sie war im März unter unserer Leitung ja, in Sri Lanka, unser Kloster in Yakkala als Samaneri ordiniert. Und sie ist am Freitag mit ihr 2 Schülerinnen und einem Schüler zusammengekommen, dass sie ganze Seminar teilgenommen. Ich möchte nicht aber viel über Tisarani zu reden, weil ich habe sie angefragt, sie akzeptiert, nachher kurze Rede über sie und ihre Praxis zu halten. Und alle Anwesenden, eure Teilnahme ist sehr, sehr wichtig. Ohne euch können wir nicht, wie wir bis jetzt gemacht haben, alle verdienstvolle Handlungen können wir nicht ohne euch machen. Deswegen möchte ich natürlich euch ganz herzlich begrüßen und auch bedanken. Dafür möchte ich besonderes Dank die beiden Damen, die vorne sitzen. Vielleicht ihr weißt, sein Vater
die sehr bekannte Buddhologe Paul Debis. Sein Name ist Buddhistischer Kreis hier in Deutschland, aber in Europa ganz bekannt. Das ist die ältere und jüngere Schwester von Paul Debis. Wir sind sehr froh, dass Sie mit uns da sind. Das ist eine natürlich große Ehre. Danke. Ja, wir haben unser Programm vorher bekannt gegeben, wie läuft. Und bevor diejenige Rede anfangen, möchte ich ein paar Worte sprechen. Natürlich, wir feiern heute 3 sehr wichtige Dinge in Buddhas Leben: seine Geburt, seine Buddhaschaft und auch seine Parinirvana. Aber auch wichtig hier im westlichen Kreis haben schon heute genannt Muttertag. Deswegen auch uns eine gute Gelegenheit, unsere liebe Mutter achten und auch Dankbarkeit, Ehre üben. Einmal hat ein Schüler gefragt, Buddha, an wem kannst du deine Qualitäten vergleichen? Buddha hat nie zweimal gedacht, sofort Antwort, wie eine Mutter. Die Mutter hat auch die Buddha-Qualitäten, nämlich Metta, Liebe und Freundlichkeit, Karuna, Mitgefühl, Mudita, Mitfreude und Upekkha, Gleichmut. Buddha sagte, jede Mutter hat diese 4 Buddha-Qualitäten, deswegen er vergleicht. Buddha ist wie eine Mutter, wie die Mutter. Deswegen können wir heute Buddha und auch unsere liebe Mutter ehren. Deswegen nutzen wir auch heutige Gelegenheit, unsere Anlass. Und möchte ich auch noch euch sagen, wir haben dieses Zentrum angefangen, lebensgerufen, mehr Buddha-Lehre praktizieren. Haben wir mehr gedacht, die Praxis. Deswegen haben wir einmal oder zweimal im Jahr große Zeremonie. Wir finden nicht viele Zeremonien hier statt. Wir widmen mehr unsere Zeit Buddha-Lehre praktizieren. Und letzte Zeit haben wir nicht richtige gute Gelegenheit gehabt, besonders wie wir gehabt haben, jene Wochenende Seminar und so weiter, aber haben wir jetzt viele Möglichkeiten. Oben die Dachboden haben wir sehr schöne Halle, können wir ruhig sitzen und meditieren. Unten gibt es auch. Ich möchte natürlich heute darüber denken, wer hat dafür unterstützt, gespendet, gearbeitet. Wir wollen allen bedanken. Jetzt können wir unsere wertvollen Dinge, besonders unsere spirituelle Praxis, diejenigen Räumlichkeiten nutzen. Und dann möchte ich auch kommende paar Programme, nächsten Monat auch wichtig für sri lankesische Buddhisten, weil die Buddha-Lehre von Indien, der Sohn von Kaiser Asoka, Arhat Mahinda, im Poson oder im Juni, Vollmondtag im Juni nach Sri Lanka gebracht. Deswegen haben wir auch hier eine kleine Zeremonie organisiert am 16. Juni. Wir feiern gemeinsam Posonfest. Samstag ist gerne ein Tagesseminar, Meditation-Tag leiten. Und am Sonntag gibt es auch wie heute ähnliche Programm. Aber auch haben wir noch eine bekannte Lehrer aus Sri Lanka, der Leiter im Nilamba Meditationszentrum in Kandy.
Upul Gamage eingeladen. Er kommt am 2. Juni und bleibt bis 5. Deswegen wir haben am Abend, den Sonntag am 2. bis 4., das ist Montag und Dienstag, aus 2,5-tägige Meditation organisiert. Wer will, natürlich kann teilnehmen. Und dann haben wir auch wieder am 8. September unsere Tag der offenen Tür und haben wir auch unser Katina-Fest und auch nach der Rezitation Zeremonie am 12. Oktober. Alle unsere Termine findet euch unsere Internet, unsere Webseite und dann, aber habe ich auch jetzt gesagt, wer will, kann auch notieren. Und ich möchte euch ganz herzlich diejenigen Zeremonien einladen. Ja, jetzt beginnen unsere offiziellen Feierlichkeiten natürlich von Bhante Silavansa. Jetzt ist die Zeit Ansprache von Bhante Dr. Silavansa, der Abt im Gnanaponika Zentrum in Wien. Viele von euch kennt ihn. Und jetzt ist Bhante Silavansa. Ja, vielen Dank für die Einladung. Wir sind heute an die Vesak-Feier teilzunehmen. Es ist sehr, sehr wichtig für die Buddhisten. Vesak ist eigentlich die größte Feier des Jahres eigentlich für die Buddhisten. Die 3 wichtigen Ereignisse fanden am Vesak-Tag, am Vollmondtag im Mai, statt. Das heißt, die 3 wichtigen Ereignisse des Lebens Buddhas. Erst ist die Geburt, zweite ist die Erleuchtung, dritte ist die Parinibbana oder Tod. Eigentlich das war die wichtigsten Ereignisse seines Lebens. Vielleicht der Geburt und Tod waren für ihn nicht so wichtig, aber für uns sehr wichtig. Wenn das Geburt nicht gehabt hätte, könnten wir keinen Buddha haben. Für den Buddha ist die Geburt nicht so wichtig, aber für uns sehr, sehr wichtig. Und auch die Mutter Mahamaya hat ein wunderbares Kind auf die Welt gebracht. Der Buddha ist eigentlich Anfang an ein außergewöhnlicher Mensch. Aber außergewöhnlich. Was die gewöhnlichen Menschen gemacht haben, hat der Buddha nicht gemacht. Alles, was er getan hat, hat eine Verbindung gehabt mit der Entwicklung des Geistes. Seine Betrachtung, wie er die Welt gesehen hat, war ganz anders. Nicht wie normale Menschen das gemacht hat. Und die Lehrreden erklärt der Buddha, dass er jung war, immer einige wichtige Themen, das er beschäftigt. Er ist krank werden, alt werden, Tod. Das sind die eigentlich ganz wichtigen Eigenschaften des Lebens. Krank werden und auch dann alt werden, sterben, Tod erleben. Und diese 3, 4 Ereignisse ist eigentlich, wollen wir nicht. Er wollte auch nicht. Er wollte auch nicht, dass eigentlich diese Ereignisse so erlebend, wie die anderen erlebt haben. Das war für ihn eigentlich sehr wichtig. Er hat aber genau gewusst, dass er krank wird, dass er alt wird, auch dass er irgendwann sterben muss. Und
Deshalb hat er an diese Dinge ganz genau gedacht. Wie kann ich wirklich eine Befreiung von diesen Dingen haben? Er hat nur das gesucht. Nie mehr krank werden. Nie mehr alt werden. Tod beenden. Das war seine Suche. Natürlich, wie ich es verstanden habe, hat er mit einer Frau auch richtig gesprochen. Sie war nicht eine dumme Frau. Sie hat auch eine große Interesse gehabt. Sie hat ihm sehr große Unterstützung gegeben. Ich meine, die Yasodhara war da für mich eine sehr, wirklich ganz wichtige Weiblichkeit der Welt. Sie könnte von einem zukünftigen Buddha ein Kind auf die Welt bringen. War zukünftiger Buddha, ist ein Kind gegeben. Die Mutter Mahamaya war da auch eine große Frau. Sie hat 10 Monate lang einen zukünftigen Buddha im Bauch getragen. Und so ist eigentlich sehr wichtig sein Leben. Als er 29 Jahre alt war, hat er seine Familie verlassen. Nicht einfach Krieg zu führen. Irgendetwas Schlechtes zu tun. Viele Menschen verlassen die Familien. Auch in der Vergangenheit haben die Menschen die Familien verlassen. Aber nicht etwas Heilsames zu suchen, Unheilsames zu machen. Viele Leute fragen, dass Siddhartha hat Familie verlassen. Das war nicht gut. Kind und Frau, alles verlassen. Meine Antwort ist, ich kann das wirklich akzeptieren, weil die viele Menschen Kinder, Familien verlassen und unheilsame Dinge zu machen. Er Heilsames zu suchen, diese Familie verlassen. Ich akzeptiere. Und so ist eigentlich der Siddhartha sehr lange. Er war unterwegs. Er suchte, was wirklich die Wahrheit ist. Und die Bewegung hieß eigentlich King Satya Gavesi. King Satya Gavesi. Was ist die Wahrheit? Und dann jahrelang hat er versucht, praktiziert, geübt. Am Ende, als er 35 Jahre alt war, hat er eigentlich sein Ziel erreicht. Er ist ein Buddha geworden. Für mich, der Buddha ist eigentlich die schönste Lotusblüte der Geschichte der Menschheit. Das ist das Schönste. So eine schöne Blume, Lotusblume gibt es nirgendwo. Die schönste Lotusblüte der Geschichte der Menschheit war der Siddhartha Gautama, der Buddha. Und das ist eigentlich sein wichtiges Ereignis seines Lebens. Er ist ein Buddha geworden. Und nachher wollte er nicht seine Lehre weitergeben. Er hat gesehen, dass die Menschen das nicht begreifen werden. Er hat sogar gesagt, ich werde müde. Ich werde sterben. Und eine Gottheit kam zum Buddha, hat gesagt, O Mahavira, stehe auf, die Menschen brauchen dich. Du sollst nicht Wirklichkeit anders tun. Du sollst wirklich dann rauskommen und den Menschen die Lehre, deine Erfahrung vermitteln. Dann hat er angefangen. Und er hat gedacht, okay, ich mache das. Er geht, wenn jemand in Bodh Gaya war, und das sieht man, das ist außen Bodh Gaya, Erleuchtungsort, und wenn er da rausgeht, da gibt es auch einen Fluss und alles. Er traf einen jungen Mann und einige Fragen gestellt. Waren Fragen, weil er ein außergewöhnlicher Mensch war. Er könnte nicht Wirklichkeit begreifen, wie dieser Mensch ist. 35 Jahre, junger Mann, unglaubliche Ausstrahlung.
Unglaublich, er könnte nicht wirklich glauben. Er fragt, bist du eine Gottheit? Buddha lächelt und sagt nein. Und dann fragt er, bist du ein der Brahma? Nein, ich bin aber nicht so. Und die letzte Frage war, bist du ein Mensch? Nein, ich bin kein Mensch mehr. Das war eigentlich das erste Dhamma-Gespräch von Buddha. Mit diesem Mann hat er so gesprochen. Was war die Antwort? Der junge Mann hat wirklich so gesagt. Solche Verrückte gibt es genug. Das wird genug. Er wollte nicht den Buddha akzeptieren, weil er gesagt hat, ich bin ein Buddha. Und er hat gesagt, ja, solche Verrückte gibt es genug jetzt in Indien jetzt. Aber er hat gedacht, ja, so wird es sehr mühsam. Meine Arbeit wird mühsam. Die Menschen werden nichts akzeptieren. Natürlich, er ging zum alten, der ehemaligen Freunden. Gleiche Aktion gehabt. Gleiche Aktion. Wir haben gesagt, ja, er kommt, er schaut, er ist sehr gut gegessen, einen sehr schönen Körper hat er dann Erleuchtung aufgegeben, jetzt kommt er wieder zu uns. Wir werden nicht für ihn etwas machen. Das ist die gleiche Reaktion. Wollte nicht akzeptieren. Buddha sollte ihm sagen, nein, bitte, ich habe euch nie gelogen. Ich bin der Buddha. Wir sagen, nein. Nur einziger Grund, warum ich dich willkommen heißen, weil du eine noble Familie, aus noblen Familien kommst, sonst nicht. Wir akzeptieren dich nicht. Aber im Laufe der Zeit haben sie gemerkt, dass der Siddhartha wirklich ein Buddha geworden ist. Jetzt Geschichten, wenn ich sagen, wie die Menschen wirklich reagieren, es ist nicht geändert, bis jetzt. Die Menschen reagieren so. Wenn sie irgendeine heilige Menschen sehen, dann ersten das sagen sie, nein, ich glaube nicht, er ist verrückt. Und so ist eigentlich der Buddha seine erste Lehrrede gehalten. Und dann, das war eigentlich sehr wichtig, er sagt, erklärt er, wie das Leben wirklich ist. Anders gesagt, die Soheit des Lebens. Erklärt er. Und dann sagt er auch, wie kann er wirklich diese Soheit, die mit dem Dukkha verbunden ist, mit der Unzufriedenheit, wie kannst du befreien? Hast einen Weg gezeigt. Nur das. Man soll einmal denken, das war wirklich dieses. Wenn wir sagen, es war interessant, wir haben neulich eine Diskussion gehabt. Die rechte Erkenntnis, in diesem Satz gibt es gesamte Lehre des Buddha. Rechte Erkenntnis, Sammaditthi, alles erklärt. So unglaublich ist das. Diesen Satz ist drinnen. Was er 45 Jahre lang gesprochen hat, das ist drin. Aber ohne irgendeinen Widerspruch. Was er, als er 35 Jahre alt war, gesprochen hat, als er 80-Jährigen gestorben ist, gesprochen ist gleich. Nie einen Widerspruch. Wenn wir halbe Stunde reden, hunderte Widersprüche. So viele. Das zeigt, dass wir keine Buddha sind. Und er nicht. Alles, was er gesprochen hat, ganz einfache Dinge gesprochen. Diese Lehre ist Wirklichkeit für die Welt sehr wichtig heute. Wenn die Menschen wirklich so verschiedene Dogmen haben und anhängen von Dogmen, abhängig werden von diesen Dogmen, ist es gefährlich. Buddha wollte diesen Dogmen und Konzepte nicht mehr. Er hat gesagt, meine Lehre ist frei von den Konzepten. Ich will nicht. Deshalb, Buddha hat nicht gesagt, gibt es einen Gott oder nicht. Wenn er sagt, es gibt keinen Gott, das ist wieder ein neuer Konzept. Er hat darüber nicht gesprochen. Viele Leute fragen, Buddha hat nie gesagt, dass der Gott nicht existiert. Er wollte kein Konzept, wieder ein neuer Konzept geben. Wozu? Und so ist eigentlich, wir sehen heute, auch heute in Sri Lanka,
mit den Menschen, mit den Konzepten arbeiten, religiöse Dogmen arbeiten. Unglaublich gefährlich. Es ist unglaublich gefährlich. Wir sollen frei werden. Der Buddha-Lehre gibt uns unsere Konzepte, wirklich eine Möglichkeit, innere Konzepte zu beseitigen. Jedes Mal, wenn jemand wirklich im Hier und Jetzt lebt, das ist wirklich sehr, sehr wichtige Lehre des Buddhas. Lebt hier und jetzt, dann hast du keine Konzepte mehr. Wenn du in die Vergangenheit gehst oder Zukunft, dann entsteht dann Konzepte. Die jungen Leute haben eine zukünftige Erwartungen, deshalb haben sie Konzept. Sie haben ein Konzept jetzt, weil der Geist lebt in Zukunft. Wenn ich sterbe, wegen der Konzepte religiöser Meinungen, ich werde diese und jenes erreichen. Das ist gefährlich. Ich habe neulich auch gesagt, die Leute, die wirklich für die Religion gestorben sind, sehr ehrliche junge Leute, wenn sie wirklich die richtige Lehre haben, sie werden schneller erleuchtet werden als wir. So ehrlich sind sie. Aber sie haben die richtige Lehre nicht. Sie haben falsche Lehre. Falsche Lehre, aber eines nicht vergessen. Falsche Lehre auch, sie sind ehrliche Menschen. Wie der Buddha oft erwähnt hat, Ehrlichkeit mit den Verwirrung, größte Gefahr der Welt. Ehrlichkeit mit Verwirrung, gefährlich. Das können wir ausnutzen. Sie sind ehrlich, Moha, Verwirrung, Arbeiten, Gefahr. Und deshalb, heutige Welt, sage ich, das ist dann, der Lehre des Buddha ist so notwendig. So notwendig. Aber diese Lehre geht nicht um zur großen Masse gehen. Das geht nicht. Buddha sagt es, Pacchatang Vinyohi. Das ist ein sehr schönes Wort. Nur der Weisen können die Lehre des Buddha verstehen. Gewisse geistige Entwicklung brauchen wir. Sonst nicht. Sonst die Lehre des Buddha können nicht verstehen. Und deshalb ist das Dharma aufbauen, das ist wirklich das Unterrichten, sehr wichtig. Deshalb buddhistische Länder, kleine Kinder gehen in Kloster und lernen sie. Manche Leute sagen, du bist in 10 Jahren im Kloster gegangen, hast du irgendeine Ahnung gehabt, was der Erleuchtung ist? Ich habe überhaupt keine Ahnung gehabt. Ich habe nur diesen angenehmen Geruch im Kloster gespürt. Deshalb bin ich ins Kloster gegangen. Wenn ich reingegangen bin, es war so ein angenehmer Geruch. Im Bodhibaum rundherum, mit den Räucherstäpfen, alles, war so gut. Begeistert. Und dann ist das, für mich ist das, diese Ruhe, ist begeistert. Dieser hat mich eingeladen, ins Kloster zu kommen, um Mönch zu werden, aber nicht die Erleuchtung. Die Erleuchtung hat mich nicht eingeladen. Später aber, dieser Geruch hat mir geholfen, diese Richtung zu gehen. Dieser Geruch des Tempels hat mir geholfen, diese Richtung zu gehen. Und das ist eigentlich, deshalb kommen die Leute, viele Leute verstehen das nicht. Die sagen, nein, wir wollen nicht, wozu gehen wir denn Kloster, das brauchen wir. Ich kann auch zu Hause. Natürlich kann man zu Hause praktizieren. Ist auch erlaubt. Aber dieser Geruch des Klosters kann nicht zu Hause sein. Ich sage das. Die Wärme der Mönche können wir nicht das können wir nicht. Die Wärme der Robe kann jeder zu Hause spüren. Das nicht. Aber natürlich, wir sollen auch bereit sein, die Wärme der Robe bewahren. Das ist auch wichtig, da muss ich auch das zurück sagen. Wir sollen auch bereit sein, die Wärme der Robe ist wirklich bewahren. Wenn wir diese Wärme verlieren, da kommen die Menschen nicht. Deshalb heute ist es
nicht so viele Leute, aber es ist sehr schön. Wie der Bante Punyaratana gesagt hat, Monika und die Schwester, sie sind da. Ich kenne sie, das ist das schon lange. Sie haben schon lange beschäftigt mit der Lehre des Buddha. Wenn jemand irgendetwas fragt, das sie kann sehr gut antworten. Manchmal wirklich die Lehrreden, ja, sie wissen viel, viel besser als wir das wissen. Weil sie lange mit dem Vater sich beschäftigt haben. Der Vater hat sehr viel gemacht. Sehr viel gemacht. Nicht nur, dass er, der Schäfer, Helmut Hecker, da waren 3 Säulen der Buddhismus in Deutschland. 3 Säulen. Helmut Hecker, Fritz Schäfer. Debes, Paul Debes und auch Fritz Schäfer. Leider habe ich nur einen gekannt, Helmut Hecker. Und damals war der Vater, ich war krank, ich habe nichts gesehen. Und Fritz Schäfer war nicht hier anwesend, er war unterwegs immer. Deshalb habe ich nichts gesehen. Aber sie haben viel gearbeitet. Und euer Kommen ist eine Segnung für diese Segnung. Sage das. Das ist sehr wichtig. Nicht nur einfach anwesend sein, ihr bringt ihr auch die Buddha-Lehre, was ihr von eurem Vater gelernt habt. Auch sehr wichtig für diese Segnung. Für die Mönche auch wichtig. Ich hoffe, dass ihr oft kommen werden und dann auch die Mönche an allen unterstützen. Und vielen Dank, dass ihr gekommen seid und wünsche euch allen alles Gute und ein sehr schönes Wesak-Fest. Dankeschön. Danke. Ja, jetzt ist die Ansprache von Bante Gunananda auf Sinhalesisch. මුලාසනයේ වැඩ සිටින්න ඔස්ට්‍රියාවේ වියානා සරසව්වේ කතිකාචාර්ය අතිගෞරවාර්හ අවසරයි පෙනායක හාමුදුරුවන් වහන්සේ එවැගේම මේ ශ්‍රී ලංකා මහා විහාරාධිපති ජර්මනියේ ප්‍රධාන අධිකරණ සංඝනායක අවසරයි අතිගෞරවනීය නායක හාමුදුරුවන් වහන්සේ එවැගේම අපේ හිතවත් මේ මහා විහාරේ වැඩ ඉන්න ගරු කටයුතු හාමුදුරුවන් වහන්සේලාගෙන් අවසරයි. පින්නතුනි මේ පින්වත් පිරිස ජර්මන් භාෂාව දන්න නිසා නායක හාමුදුරුවන් වහන්සේලා දෙනමම ප්‍රකාශ කළ කරුණු කාරණා දැන් ඔබ ශ්‍රවණය කරලා තියෙන්නේ. ඒ නිසා මේ උත්සව සභාව පිළිබඳව විශේෂයෙන්ම මේ සමරන සම්බුදු තෙමගුල පිළිබඳව මේ වෙනකොට ඔබ යම් ප්‍රමාණයකට දැනුවත් වෙලා තිබෙනවා. පළමුවෙන්ම මම මගේ ගෞරවනීය ලිංගතු බව ප්‍රකාශ කරන්න ඕන. අපි ගරු කටයුතු නායක හාමුදුරුවන් වහන්සේගේ කාරුණික ආරාධනාවෙන් තමයි මටත් ඔබේ මේ පන්සලේ පින්කමට සහ සම්බන්ධ වෙන්න ලැබුණේ. මේ පින්කම දිහා බලනකොට මම දැක්ක කරුණු කීපයක් අපේ සිංහල පින්නතුන්ට මතක් කරන්න කැමතියි. මෙතන දැන් දින 2ක් පුරාවටම භාවනා වැඩසටහනක් පැවැත්වූ අපේ නායක හාමුදුරුවන් වහන්සේලාගේ මූලිකත්වයෙන් මේ ජර්මන් ජාතික පින්නතුන් ඒ ක්‍රියාකලාපයේ දිහා මට දකින්නකොට නරඹනකොට මට දැනෙච්ච දෙයක් තමයි අපි ලාංකිකයෝ හැටියට අපිට උරුම වෙලා තියෙන මේ සම්පත් වලින් අපි ප්‍රයෝජන ගන්නවාද කියන ප්‍රශ්නාර්ථය අපි එකිනෙකාම ප්‍රශ්න කළ යුතු වෙනවා. මෙතන බෞද්ධ භාවනාව තුලින් මේ ජර්මන් ජාතික පින්නතුන් යම් සැනසීමක් හොයන්ට ලොකු උත්සාහයක් ගන්න බව පේනවා.
නමුත් අපේ අවාසනාවට අපේ ශ්‍රී ලාංකික බොහෝ දෙනා බුද්ධ චාරිත්‍රවලට කොටු වෙච්ච ස්වභාවයකින් යාගමික සහනය හොයන්ට ලොකු වෙහෙසක් ගන්න බව පේනවා. මම දන්නේ මේ රටේ බෞද්ධ පින්නතුන් කොහොමද කියලා. ලංකාවේ බොහෝ වෙලාවට අපි වෙහෙසෙන්නේ මේ ලෞකික පූජා චාරිත්‍ර තුලින් බුදුහාමුදුරුවන්ගේ මේ ශ්‍රේෂ්ඨ හරය ගන්න පුළුවන් කියලා හිතලා. ලොකු මුලාවක යන බවක් අපිට පේනවා. නමුත් මේ බෞද්ධ නොවන උපතින්ම ජර්මන් මේ දායකයෝ මේ බෞද්ධ පින්නතුන් කරන උත්සාහය අපි හැමෝම ජීවිතයට ගන්න ඕන. ඒකට එක කාරණාවක් මා පැහැදිලි කරන්නම්. පෙනායක හාමුදුරුවොත් මුල් අනුශාසනාවේදී දාන වේලාවේදී මතක් කළා ලංකාවේ තියෙනවා ලොකු රැල්ලක් අපේ බුදුදහම විනාශ කිරීමේ. එක රැල්ලක් තමයි මේ රහත් රැල්ල. අනිත් එක තමයි බුදුහාමුදුරුවන්ගේ දේශනාවේ තියෙන හර පද්ධතියට බොහොම සියුම් ලෙස ගහන ස්වභාවයක් තියෙනවා. ඒකට භාවිතා කරන්නේ හාමුදුරුවරුමයි. අපේ සංඝ සංස්ථාවෙම චරිත අරගෙන ඒ බුදුහාමුදුරුවන්ගේ ශ්‍රේෂ්ඨ දාර්ශනික මතවාද වලට ගහන ස්වභාවයක් තියෙනවා. ඒක දැන් මේ යුරෝපෙටත් ඇවිල්ලා තියෙනවා. ඒ ඇත්තෝ මේ රටවලත් දේශන කරනවා. මම දන්නේ මේ දේශන වලට සවන් දෙන ඇත්තෝද මෙතන ඉන්නේ කියලා සිංහල අය. එකක් තමයි රහත් රැල්ල. අර අපේ පරණ පොතක තියෙන අටුවාවක විභංග අටුවාවේ ලස්සන කතාවක්. ඉස්සර කාලේ හාමුදුරු කෙනෙක් මේ රහත් වෙලා කියලා මිනිස්සුන්ට අඟවන්න ලොකු වැඩක් කළා. උන්වහන්සේගේ කුටියේ තිබුණ ලොකු හැලියක් ඇතුළු කාමරයක උන්වහන්සේගේ කුටියට දායකයෝ එනකොට උන්වහන්සේ මොකද කරන්නේ? කුටියේ ඉස්සරහා දායකයන්ට පේන්න සැරිසරනවා. ඈත ඉඳලා එනකොට දායකයෝ හාමුදුරුවෝ කුටියේ ඉස්සරහා ඉන්න කියලා පේනවා. මිනිස්සු කුටියට ලං වෙනකොට හාමුදුරුවෝ ආවාසික ඇතුළට ගිහලා අර විශාල හැලියේ හැංගෙනවා. ඊට පස්සේ දැන් දායකයෝ බලනවා හාමුදුරුවෝ නැහැ. ඈත ඉඳලා එනකොට හිටියා කුටියේ ඉස්සරහා දැන් නැහැ. කතා කරනවා උන්වහන්සේ පේන්නේ නැහැ. ඊට පස්සේ නැවතත් මේ දායකයෝ යන්න හැරෙනකොට මේ හාමුදුරුවෝ හැලියෙන් එළියට ඇවිල්ලා මිනිස්සු ඉස්සරහා පේනේ ඉන්නවා. දැන් මිනිස්සුන්ට හරි ප්‍රශ්නයක්. මිනිස්සු අහනවා කොහෙද ඔබ වහන්සේ වැඩි? අපි හැමතැනම හෙව්වනේ. ඊට පස්සේ උන්වහන්සේ හරි උපක්‍රමශීලීව උත්තරයක් දෙනවා. හිත දියුණු කරපු ඇත්තන්ට ඕන්නම් නොපෙනී ඉන්නත් පුළුවන් කියලා. එතකොට මේ කියන්නේ මොකද්ද? මම රහත් වෙලා කියලායි කියන්නේ. උන්වහන්සේට තමයි විභංග අට කතාවේ කියන්නේ චාටි අරහන්ත කියලා. චාටි කියලා කියන්නේ pāli භාෂාවෙන් හැලියට. හැලියේ රහතන් වහන්සේ. ඉතින් එහෙම හැලියේ රහතන් වහන්සේලා ගොඩක් අද ලංකාවේ ඉන්න බවක් පේනවා. ඒ හැලියේ රහතන් වහන්සේලාගේ පස්සේ යන ශ්‍රාවකයෝ ගොඩක් ඉන්නවා. අපේ පින්නතුන් මේවා දැනුවත් වෙන්න ඕන. අනිත් එක තමයි අපේ නායක හාමුදුරුවෝ මතක් කළා මේ දැන් ලංකාවේ බුදුහාමුදුරුවෝ ඉපදුනා කියලා ලොකු මතවාදයක් යනවා. ඒ මතවාදය අපි පිළිගත්තොත් මුළු ත්‍රිපිටකයේම තියෙන සූත්‍ර බොහෝ ප්‍රමාණයක් අපිට ප්‍රතික්ෂේප කරන්න වෙනවා. මොකද මේ බොහෝ සූත්‍රවල අන්තර්ගත කරුණු පරිසරය ඉන්දියානු පරිසරයයි. එක උදාහරණයක් කියනවා නම් බුදුහාමුදුරුවෝ 3 මාසයක් මාස 2ක් පුරාවටම 60 යොදුනක් ගෙවාගෙන වැඩිය කියලා අපේ සූත්‍ර පිටකේ තියෙනවා තමන්ගේ මව් රටට. මැදින් මාසෙන් පටන් අරගෙන වෙසක් පෝයෙන් තමයි අවසන් වුනේ කිඹුල්වත් නුවරට යන්න. 20000ක් රහතන් වහන්සේලා පිරිවරාගෙන 60 යොදුනක්. සාමාන්‍ය යොදුනක් කියලා කියන්නේ කිලෝමීටර් 16ක් වගේ ප්‍රමාණයක්. ඒකට 16 60න් වැඩි කරොත් දල වශයෙන් කිලෝමීටර් 960ක් එනවා. ඒතරව මාස 2ක් පුරාවටම රහතන් වහන්සේලා 20000ක් පිරිවරාගෙන තමන්ගේ ගමට බුදුහාමුදුරුවෝ වැඩි කිලෝමීටර 900කටත් වඩා ඈත.
එහෙම ගත්තොත් තර්කයක් ලංකාවේ දිග ප්‍රමාණයත් කිලෝමීටර් 400 ගානයි. පේදුරු තුඩුවේ ඉඳලා දෙවුන්දර තුඩුවට. ඒතකොට ඉන්දියානු පරිසරය හරි විශාලයි. ඒ වගේ විශාල රටක් ලංකාවට සමාන කරන්න යනවා. ගංගානම් නදිය කියලා කියන්නේ මහවැලි ගඟ කියලා කියනවා. ගංගානම් නදිය කිලෝමීටර 2500 ගානක් දිගයි. ඉන්දියාවේ හිමාලයෙන් පටන් අරගෙන බංගලාදේශයෙන් මුහුදට බහින්නේ. ඒ තරම් විශාල ගඟක් මහවැලි ගඟට සමාන කරනවා. තව ගොඩාක් තොරතුරු තියෙනවා මේ මිත්‍යා දෘෂ්ටික අදහස්. මේවට නැමිච්ච විශාල පිරිසක් අපේ ලංකාවේ ඉන්නවා. මේ බුදුදහමේ හර පද්ධතියට ගහනවා. ඊළඟට අපේ බුදුදහමේ තියෙන අනිච්ච වගේ වචන වැරදි අර්ථකථන කරනවා. ඇත්තෝ ඒව අහලා ඇති. මම මේව මතක් කළේ මේ බුදුහාමුදුරුවන්ගේ ඉපදුණු දවසනේ අපි මේ සමරන්නේ. උන්වහන්සේ බුදු වෙච්ච දවසනේ. ඒ වගේම පරිනිර්වාණයටපත් වෙච්ච දවසනේ. ඒ දවසේ මේ බුදුහාමුදුරුවන්ගේ ශ්‍රේෂ්ඨ ධර්මය ජීවිතයට සමීප කරගන්න නම් මේ මිත්‍යා මතවාද වලින් අපි බැහැර වෙන්න ඕන. මේ මතවාදත් එක්ක ජීවත් වෙන තාක්කල් බුදුහාමුදුරුවන්ගේ අර ශ්‍රේෂ්ඨ දර්ශනය අපිට ලං වෙන්නේ නැහැ. ඒ නිසා මේ කරුණු ටිකත් හිතේ තියාගෙන බුදුහාමුදුරුවන්ගේ දහමට සමීප වෙන්න මේ බෞද්ධ භාවනාවට සමීප වෙන්න කියන පණිවිඩය තමයි මට දෙන්න අවශ්‍ය වුණේ. මම මේ දින දෙකේදී දැක්කා මේ ජර්මන් බෞද්ධයෝ මොනතරම් භාවනාවට ඇලීමක් තියනවද කියලා. අපේ බොහෝ වෙලාවට අපි කලගෙඩි අරගෙන පැන්කල්ලේ අරගෙන බෝධිය වටේ රවුම් ගහන එක තමයි අපි හිතන්නේ බුදුදහම කියලා. දැන් මේ රටේ නම් බෝධි ලොකුවට හදන්න බැරි නිසා මේ එහෙම නැතුව ඇති. ලංකාවේ ඒක තමයි. ඒක තමයි බුදුදහම කියලා හිතාගෙන ඉන්නේ. ඒ බුදුදහම වටා තියෙන අභිචාර විදි ඒවත් ඕන දහමක් පවතින්න. හැබැයි ඊට වඩා හරයක් මේ දර්ශනයේ තියෙනවා. ඒ හර පද්ධතිය ගන්න නම් ත්‍රිපිටක ධර්මය ඉගෙන ගන්න ඕන අඩුම තරමේ. ඇත්ත කියයි අපි රැකියාවන් කරනවා අවිවේකයි කියලා සතියට එක සූත්‍රයක් කියවන්න මේ අන්තර්ජාලයේ ඕන තරම් තියෙනවා බුදුදහම ගැන ලියවිච්ච ලිපි පාලි භාෂාවෙන් සහ සිංහල භාෂාවෙන් ත්‍රිපිටක සූත්‍ර තියෙනවා. බුදුහාමුදුරුවන්ගේ එක වදනක් සතියට එක සූත්‍රයක් කියන්න මේ පිටු භාගයක්වත් නැහැ. ඒව තුලින් ලොකු ධර්මඥානයක් ලැබෙනවා. භාවනාව ප්‍රායෝගික ජීවිතයට අනුගමනය කරගෙන මේ ශ්‍රේෂ්ඨ ධර්මය ජීවිතයට ඔයත්තන්ගේ ගෘහ ජීවිතයට සමීප කරගන්න කියන පණිවිඩය මට දෙන්න අවශ්‍යයි. එහෙම දෙන්න අවශ්‍ය උනේ මේ ජර්මන් බෞද්ධයෝ කරන වැඩපිළිවෙල දැක්කමයි. ඒ නිසා අපේ නායක හාමුදුරුවන් වහන්සේලා විශාල කැපකිරීමක් කරනවා මේ රටවල ඉඳගෙන මේ අබෞද්ධ උපතින්ම අබෞද්ධ සමහර විට පන්සිල්වත් දන්නේ නැති පිරිසකට මේ ධර්මයේ හර පද්ධතිය සුපිරිම කොටස මේ මිනිස්සුන්ට කාවත් දන්න. ඉතින් ඒක අපිට උරුම වෙච්ච දෙයක්. බෞද්ධ ඔබ ඒක ලං කරගන්න පන්සල මූලික කරගෙන ධර්මයට ලං වෙන්න කියන පණිවිඩය මේ වෙලාවේදී ලබා දෙමින් සම්බුදු තෙමගුල සමරන මේ වෙලාවේදී මේ ශ්‍රී ලංකා මහා විහාරය කේන්ද්‍ර කරගෙන මේ සිද්ධ කරන උදාර පින්කම් මාලාවට ඔබත් කොටස්කාරයෙක් බවට පත් වුණා. ඒ නිසා සන්තෝෂ වෙන්න අපේ සසර ගමනට පිහිට පිණිස පවතින විශාල පින්කම් රාශියකුත් අද සිද්ධ කළා. ඒ වගේම ජීවිතයට අලුතෙන් යමක් හිතන්න අවස්ථාවක් මේ උත්සව සභාවෙන් ලැබුණා. මේ සියලුම දේවලුත් එකතු කරගෙන අපි අලුත් විදියට හිතමු. අලුත් ගමනක් යන්ට මේ උත්සව සභාව මේ ධර්ම මාර්ගය ප්‍රයෝජනයට ගමු. ඒ තුලින් මෙලොව සන්තෝෂයත් සතුටත් පරලොව සාංශාරික සුවයත් හැම දිනාටම ලැබේවා කියන ප්‍රාර්ථනාවත් ඇති කරනවා. ගරුතර මහා සංඝරත්නයටත් නිදුක් නිරෝගීව මේ ශාසනික ක්‍රියාවන් සිදු කරන්නට රත්නත්‍රේ ආශිර්වාදයේ ආරක්ෂාව
ලැබේවා කියලා අපි සාදු කියලා ප්‍රාර්ථනා බොහොමත්ම පිං අපේ ගරුකටයුතු මූලනි මුලානන්ද Samthamburuan වහන්සේට. Jetzt die Ansprache von Sameneri Tisarani. Dass ich hier mit den ehrwürdigen Menschen sitzen darf und auch mit euch hier diese Wesertag feiern darf, berührt mich sehr. Ich habe sehr, sehr lange mich bemüht, Nonne zu werden und hat nie geklappt. Ich habe gedacht, vielleicht muss ich aufgeben, aber ich habe so eine starke Zuversicht in mich und auch immer wieder Wunder passierten in meinem Leben, dass mich dem Ziel von Augen ist nicht verloren gegangen. Ein von den Geschehen war vor kurzem, also vor 2-3 Jahren. Ich war sehr schwer krank und hatte Antibiotikum, also nicht schwer, aber starke Antibiotikum bekommen. Und dieses Antibiotikum hat meine Darmflora total kaputt gemacht. Und ich konnte nichts essen. 2 Jahre habe ich nur Kartoffeln gegessen und ein bisschen Tomate und Avocado habe ich vertragen. Sonst hatte ich allergische Reaktionen starke gehabt. Sehr abgemagert, ja, aber nichts. Ja. Mit dem Buddha im Herzen, ja, habe ich dann praktiziert und sind wir im Mai zum Haus der Stille, zum Weserfeier gefahren. Und ich mit einer kleinen Dose mit kaltem Kartoffel, die anderen haben schöne Essen gehabt. Und danach war Kuchen. Und ich spürte irgendwie etwas anderes. Ich habe das Gefühl gehabt, ich darf den Kuchen heute probieren. Und ich esse ein Stück Käsekuchen. Und passiert nichts. Keine Beulen, ja, keine Atembeschwerden. Ich vertrage das Essen. An diesem Tag habe ich angefangen wieder zu essen. Ohne, ja, dass ich sage nachhinein, das ist ein Wunder. Und dann ist an diesem Tag das passiert tatsächlich. Die Ärzte könnten mir nicht helfen. Die haben nur festgestellt, ich reagiere auf alles allergisch. Ja, und ich habe einfach das so angenommen. Ja, aber solche kleine Geschichten in meinem Leben haben mich immer auf dem Weg begleitet. Da passierte etwas, was ich nie erklären konnte. Ja. Nur Sicherheit, dass das Buddha in meinem Herzen, ja, so mir diese Zuversicht gegeben hat. Irgendwie wird weitergehen. Ja. Und das, was kommt, annehmen. Das hat aus allem etwas man lernen kann. Wo ich bin geboren in Polen und eigentlich wollte ich gar nicht geboren werden. Ich wollte nicht rauskommen. Die haben mich mit Zangen rausgeholt. Ich musste durch. Ich musste dieses Leben leben. Ich hatte keine Wahl gehabt. Ich habe sehr viel beobachtet, schon als Kind. Und Schmerz gesehen. Dass Menschen einer den anderen immer wehtun. Und auch ich manchmal nicht die Beherrschung habe und anderen wehtun. Ich war vielleicht 9 Jahre alt, habe ich einen Pfarrer in der Kirche gefragt, warum gibt es so viele Religionen, wenn ein Gott ist? Ja, ich habe schon da versucht, die Erklärungen zu finden, aber ich habe nichts verstanden und er hat mir auch nicht geantwortet. Nun habe ich mich auf die 10 Gebote damals, also bei den Christen sind 10 Gebote, auf diese Gebote habe ich mich orientiert. Das war mein Halt auch. Ich habe versucht, so wie Jesus das vorgelebt hat, ich habe versucht, an mir zu arbeiten und später habe ich erfahren, Buddha lehrte das auch, die Silas. Ja? Im Christentum habe ich aber die Methode nicht gefunden.
ich habe die wirkliche Antworten nicht gefunden. Ich habe Bibel gelesen und bin ich auch zur Kirche gegangen. Und mir dann habe ich in dem Herzen gespürt, da ist etwas. Aber war noch nicht dieser Kontakt da, so wirklich. Mit 18 nach der Schule, in Sommerferien, bin ich in einen Kloster gefahren. Ich weiß es nicht, so einfach war plötzlich so eine Idee. Statt mit Freunden irgendwie Ferien zu verbringen, bin ich ins Kloster gefahren. Im katholischen Kloster. Und habe ich Stille gespürt. Erste Mal in meinem Leben. Das hat mein Herz berührt. Aber am Wochenende bin ich dann tanzen gefahren. Und bin ich nicht wieder zurück zum Kloster. Ja. Die Welt hat mich wieder, ja, die Begierde nach Erleben hat mich wieder umarmt und war ich verloren. Die Stille aber, ja, die hat mich geküsst, die hat mich nie verlassen. Ich habe Familie gegründet, später habe ich 2 Kinder geboren. Mit Höhen und Tiefen das Leben gelebt und bemüht sich, ja, die gute Mutter zu sein und ist mich nie immer gelungen. Auch ich weiß es, dass ich nicht wirklich gute Ehefrau war. Ich war, ja, emanzipiert wollte ich sein, ich war Rebelle, ja, ich habe dann, war nicht einfach. Auch mein Mann, danke sehr, dass er so viel mit mir ausgehalten hat. In 80er Jahren, mein Mann hat Meditation nach Hause gebracht. Ich habe Gott gesucht, er hat meditiert. Und ich habe dann auch, ja, wer sagte noch, versuche es, ich habe dann versucht, aber bin in so eine zustande gekommen, die haben mir Angst gemacht. Also ich habe das gelassen, ja. Ich war weiter auf der Suche nach dem Gott. Und in den 90er Jahren sind wir hier nach Deutschland gekommen. Meine Tante wusste, dass ich dann faste, dass ich dann so Sachen mache. Und da sagte, weißt du, hier ist so eine Gruppe, die singen auch so komisch und machen so komische Sachen wie du, vielleicht ist das was für dich. So bin ich auf eine tibetanische Gruppe bei Buxtehude, habe ich Kontakt bekommen. Und 97 habe ich Zuflucht genommen, aber ich habe nichts verstanden. Ja, die Dame habe ich gehört, aber ich habe nicht verstanden, muss ich ehrlich sagen. Auch das Zuflucht war nicht wirklich bewusst. Aber mein Herz sagte, nimm das, mach das. Vielleicht wird etwas helfen. Und Anfang 2000, ich glaube 2002, bin ich in Pagode in Hannover, habe ich die Chantan, ein vietnamesischer Mönch, getroffen. Der lebt jetzt im Erzgebirge. Und ich habe die Silas praktiziert. Ja? Ich habe die Silas mich bemüht, immer die Silas. Ich habe schon mich mit ein bisschen Buddhismus, ein bisschen Buddha-Lehre gelesen. Und habe ich dann dazu gehört. Und dann plötzlich macht der Klick. Ich hatte Glück gehabt. Ich habe in einem Labor gearbeitet, wo ich stundenlang mikroskopiert habe. Also durch Zufall habe ich starke Konzentration geübt. Ja, auf einen Punkt war ich stundenlang fokussiert. Und die Silas dazu, ja, haben gewirkt, dass der Geist, ja, ohne dass ich wirklich noch das bewusst gemacht habe, dass die Konzentration gewachsen ist. Ja? Durch die Praxis von Silas, diese Ausrichtung, auch von der Stille. Ja? War Verblendung, aber trotzdem, die Intuition hat mich geführt. Und so weit geführt, dass ich 2011, ich habe im Garten praktiziert, wir haben einen großen Garten in Hannover gehabt, dass ich nicht nach Hause mehr gekommen bin. Monatelang habe ich da meditiert, praktiziert. Mein Mann hat mir Essen gebracht, hat mich unterstützt. Meine Familie, meine Mama hat mich zum Arzt geschickt, hatte sie Sorgen gemacht. Aber mir war immer klarer, das
ich werde das nicht alles erzählen, was ich erlebt habe. Auf jeden Fall, da war der Anfang das Ende. Der Anfang der Ende, sagt man das auf Deutsch? Das Ende, ja. Und ich wusste, ja, ich werde Nonne werden. Die Zeit war aber noch nicht reif. Ich habe versucht, ich habe mit Nonnen oder München gesprochen, aber das war noch wie eine durchsichtige Mauer zwischen mir und diesem, ja, da könnte das noch nicht passieren. Ich bin dann Mädchen, 8 Jahre, also ich bin gewandert, dann von Kloster zu Kloster habe ich 3 Monate da praktiziert und anderen Kloster und im Garten immer wieder. Also ich bin nicht nach Hause mehr gekommen. Und vor 3 Jahren, glaube ich, war das, wo ich in Bad Madikara in Hannover 8 Silas genommen habe. Ich habe so auch vorher gelebt, aber offiziell, also auch als Mädchen bin ich ordiniert worden. Und habe ich auch Bhante Punaratana getroffen bei einem Theravada-Treffen. Und natürlich, ich habe gefragt, ob ich dürfe zu ihm. Ich will Nonne werden. Er sagte, ja, komm bitte, willkommen. Aber wie das so ist mit der Karma, ja, war noch nicht der Zeit. Da ist in diesem Augenblick ein thailändischer Mönch auf mich gekommen und sagte, er kommt. Ich habe so ein kleines Kloster angefangen aufzubauen, also ich lebe in so einem kleinen Kloster. Er sagte, er kommt zu mir, ja, und ich könnte nicht Nein sagen. Ja, so habe ich diese Einladung eigentlich, und es tut mir wirklich leid, das hat mir sehr auch wehgetan, aber ich war so in einer Situation, wo ich wusste nicht, wie ich aus dem rauskomme. Aber da konnte ich mich ordinieren. In diesem Kloster, die haben gesagt, du musst zum Mahayana gehen, ja? Also in andere Tradition. Wir können hier keine Ordination, also du musst Mädchen bleiben. Ja? Und dann bin ich mit diesem thailändischen dieses Jahr nach Thailand geflogen, um zu praktizieren. Und ich bin wandern gegangen, von Kloster zu Kloster. Und bin ich in einem Kloster, also sehr beeindruckender Ort, muss ich sagen, mit viel Wasser umgeben und sehr kraftvoller Ort. Und da lebt ein alter Mönch, 86 Jahre alter Mönch, der 65 Jahre schon Mönch ist. Und er sieht mich an und gleich am Anfang fragt er, willst du eine Nonne werden, willst du ordinieren? Ich sage ja. Ja, ich habe gedacht, oh, er liest meinen Geist, mein Herz. Und sagte, dann geh nach Sri Lanka. Ich war nur ein paar Stunden bei ihm. Und bin ich zurück zu dem Kloster, wo ich dann praktizierte, aber natürlich hat mich umgehauen und ich habe dann Bhante Punaratana angeschrieben. Ich habe gedacht, der ist in Deutschland. Bhante, kannst du mich helfen? Ich bin in Thailand, kennst du ein Kloster in Sri Lanka, kannst du mich helfen? Bitte, bitte. Er hat nicht geantwortet, am nächsten Mal, oh, bitte, bitte, ich werde mich bemühen, vielleicht bin ich nicht gut genug und so. Ja, also, er war ehrwürdig, hatte so ein viel Mitgefühl mit mir und sagte, du kannst kommen, bald. Ja, ist eine Zeremonie, ist es möglich, dass wir dann auch eine Ordination für dich machen. Oder du kommst im Juni, glaube ich, oder im November, also 2 andere Tage. Und ich habe gesagt, nein, die erste Termin nehme ich jetzt an. Ich werde jetzt nicht das wieder, ja, vielleicht wieder klappt es nicht. Vielleicht kommt wieder. Und tatsächlich, mit diesen Ereignissen, jetzt wie in Sri Lanka sind, vielleicht könnte ich die Ordination gar nicht stattfinden, wenn ich das wieder verschoben hätte. Also ich hatte nur ein paar Tage, um Visum zu organisieren und Flug zu kaufen, und bin ich mit dem thailändischen Mönch nach Sri Lanka. Und wunderschöner Empfang, ja, auch von den Menschen, so herzlich. Und jemand von ein paar Tagen fragte mich, ob hat das etwas verändert in meinem Leben, die Ordination. Ich hatte das nicht gedacht, dass sowas passiert würde. Also ich habe gedacht, ja, ich werde Nonne, ich musste mich noch mehr bemühen, ja, mit dieser Robe. Aber passierte etwas. Diese Zeremonie hat etwas bewirkt, dass ab diesem Augenblick mein
Geist ist immer happy. Ich habe immer Glück. Ja? Ich kann das gar nicht beschreiben. Und als wäre tatsächlich noch ein bisschen Schleier weggegangen. Ja, noch mehr Verständnis kam zu der Lehre. Also das ist, Ordination ist nicht nur so etwas, ja, was man dann, das ist ein tief, ich kann das gar nicht in Worte fassen, was da passiert. Ich bin so dankbar. Euch allen bin ich sehr dankbar. Und heute Morgen musste ich nur sagen, früher habe ich 200 Schuhe gehabt. Ja. Ich habe Klamotten gesammelt und Schuhe. Ich habe gedacht, das macht mich glücklich. Ja. Und heute Morgen ziehe ich die Robe an und ich denke, das ist das schönste Kleid, das ich im Leben hatte. Vielen Dank. Dankeschön, Gita Ravi. Das ist Dr. Samara Vikrama ist für dich Dankeswort. Ja, wir haben viele Kuchen und Tee und deswegen wollen wir. Aber heute Glück keiner Mikrofon. Nur den. Datang. Ini kan. Everybody Bante Silvansa, everybody Bante Punjaratana, everybody Bante Bukuni, and then everybody Vikus, everybody Bantes. Ich habe meine Dankesrede zweiteilen, einmal in Deutsch und danach hier in Englisch. Bante Punjaratana hat uns gesagt, was wir voriges Jahr gemacht haben und was wir dieses Jahr vorplanen. Was wir voriges Jahr geplant, gemacht haben, ist ja enorm. Das ist ja enorm. Glauben Sie, wir sind jetzt 34 Mitglieder. 34 Mitglieder im Moment. Natürlich, es sind viele Freunde, die kommen zu unseren Festen und dann helfen uns. Aber trotzdem keine richtigen Mitglieder. Das heißt, also wenn wir verhandeln mit Bank oder mit Finanzamt oder andere Organisationen, müssen wir zeigen, wir sind mehr Leute. Das ist unser Interesse. Demzufolge, ich würde alle bitten, die hier angekommen sind, mindestens teilweise, mindestens einige Monate oder ein Jahr, eine Mitgliedschaft zu erwerben. Das heißt, wir arbeiten zusammen. Dazu Bante hat also noch eine Ursache gesagt, warum wir arbeiten müssen. Gerade in Sri Lanka, diese Situation mit den terroristischen Problemen, es ist so weit gekommen, weil wir nicht gut zusammengearbeitet haben. Wir wissen in unserem Leben auch, wenn wir eine Probleme haben, Probleme erkennen, Probleme da ist, dann müssen wir endlich schauen, aha, ist Probleme da, wir müssen das erledigen. Erledigen heißt, Probleme schauen, Hintergründe schauen und danach zusammengehen. Denn wir wissen ja auch, dass wir durch gemeinsame Leben, gemeinsam organisieren, viele dieser Probleme lösen können. Was haben wir voriges Jahr großartig gemacht hier? Einmal haben wir den zweite Etage, diese gesamte Dach
gedichtet und dann die Wärmedämmung gemacht, so dass wir wunderbare Meditationsraum geschaffen. Und dann haben wir voriges Jahr diese wunderschöne Stupa aufgebaut. Es sind viele von unseren Freunden, Mitgliedern, die hier wirklich in Hand angelegt haben. Die haben die ganze Sachen transportiert, wir den Arbeitern die Chance gegeben, dass sie nur arbeiten können. Und hier haben wir dieses Fundament, hat keiner gemacht, kein anderer gemacht, nur wir. Wir haben die Beton, Steine und anderes Material hierher geholt und selbst gearbeitet. Das ist alles hier die selbst bearbeitete Ausbildungsstücke, das wir sehen, das wir gerne nutzen. Das heißt ja praktisch, also wir haben die Möglichkeit. Das müssen wir nochmal wissen und danach erweitern. Deshalb lade ich euch ein, bitte sagt eure Freunde und Bekannten auch, dass es hier entsteht eine buddhistische Mahavihar. Unterstützt euch, wie ihr könnt. Obwohl wir voriges Jahr sehr wenige Mitgliedschaft hatten, wir haben ca. 29.000 Euros hier aufgenommen und damit hier gearbeitet. Und das können wir als einen großen Erfolg bezeichnen. Und vielen, vielen Dank dafür, für eure Hilfe, eure Spende, eure Mittätigkeit. Was müssen wir noch machen? Wir sind eine ganze Menge noch, das hier gemacht werden muss. Ne? Zum Beispiel den ersten Raum in das Gebäude, da ist ja ein Praxisraum, das wollen wir neu gestalten und wir wollen hier in den Schneeverdingen bzw. in den Nachbarorten oder auch Hamburg die Menschen Möglichkeit geben, über Ayurveda zu erfahren. Über Achtsamkeit zu erfahren. Natürlich über Buddhismus zu erfahren. Zum Beispiel im Moment zur Zeit existiert ein Meditationstermin, die Interessierten hierher kommen können und meditieren lernen können. Demzufolge findet am 23.05., das wäre dann in Donnerstag in 8 Tagen, das ist nicht der nächste Donnerstag, gibt es einen Vortrag Gesundes und glückliches Leben mit Ayurveda. Diesen Vortrag würde ich selber durchführen. Ich bin Heilpraktiker. Ich bin hier registriert in der Gesundheitsamt. Und ich bin eine MBSR-Lehrer, das heißt Mindfulness-Based Stress Reduction, heißt Stressbewältigung durch Achtsamkeit. Ich bin eine Lehrer in diesem Verband. Und demzufolge habe ich auch die Möglichkeit, Fähigkeit, diese Dinge zu tun, da ich selber seit 10 Jahren praktiziere. Und dann nächstes Jahr werden wir auch einen Arbeitskreis installieren, oder beziehungsweise den vorhandenen Arbeitskreis in der DBU, Deutsche Buddhistische Union. Wir werden dort, für diese Gäste werden wir alles da bringen, so dass sie eine
von den ihr Verein eine zwei Tage gestalten zu können. Ich wollte mit allen mit unseren Freunden ansprechen, Hilf bitte, das ist eine wichtige Angelegenheit. Wie Bhante Silvansa sagte, und auch der andere Bhante aus Sri Lanka, wir sind nicht Buddhisten auf Geburt, nicht Buddhisten, weil wir in eine Umgebung kommen, sondern wir herzlich Buddhisten. Das heißt, wir folgen die Regeln im Buddhismus und wir üben liebende Güte für mich selbst, für meine Familie, meine Freunde, anderen und auch meine Feinde. Diese Fähigkeit lernen wir in Buddhismus. Dann ein wenig in Sinhalesisch. මම අපේ සහෝදරුන්ට අපේ යාළුවන්ටත් ඉතා ඕනෑකමින් කියා සිටින්නේ අපි එකට එකතු වෙලා මෙතන වැඩ කරන්න ඕනයි කියලා. අපි දන්නවා අපි එකිනෙක වැඩ කරනකොට සමහර විට අපිට අමාරුකම් එහෙම නැත්නම් අතපසසාවයන් ඇති වෙන්න පුළුවන්. ඒ ඕන දෙයක් වෙද්දෙන් අපි සමගිව මෙතන මේ වැඩ කටයුතු කරන්න ඕන. එතකොට තමයි අපේ බුද්ධ ආගම ගැන අපේ වැඩ කටයුතු ගැන වෙන අය උනත් හිත සතුටු වෙන්නේ. ඒ වගේමයි අපිට හම්බ වෙන උදව්.